Pam, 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 padam, pam, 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 padam, padam, pam, pam. Pizza! Oh nein, Peitz. Ah, okay. Was geht denn mit dir? Kommst du von hier? So ein gechilltes Gespräch, aber so voll ängstlich da auf dem Boden am Rumkriechen. Ja, läuft bei dir. So, gut. Was, wie, wo passiert jetzt? Was machen wir? Mal da rauf. Easy. Und ja, Leute, herzlich willkommen da zurück bei Gepunktetes Gecybertes. 2088. Nein, 77. Sorry. So, ja, gut. Und dann, ja, eh, voll da, hallo, mit mir im Green Jay natürlich mal wieder da auf meinem Kanal, oder? Da, ja, lustig und so. So, Mannsweib, was geht? Nur auf der Durchreise? I. So, okay. Dann Kartifiziertes. Jetzt habe ich vorher nämlich einen Anruf vom Takemura Namashitalo Hamana Takamashita Wata Halo bekommen. Und ja, der hat mir dann da gesagt, so von wegen, er habe jetzt so einen neuen Dude da in der Stadt, so irgend so ein höchstes Tier, wo da Verbindungen zu anderen höheren Tieren hat und so. Und wir sollen uns doch mal mit dem Dude da go treffen gehen. Und ich so gefunden, ja, easy bre, easy machen wir. Und ja, jetzt muss ich da dann noch schauen, wo das ist. Aber wir haben ja noch anderes zu erledigen. Und zwar, also erstens mal, da begib dich zur Chick Chick Street. Und Down on the Street triff dich mit Takemura Hamana Tashima Tahara. Und ja. Begib dich zur Chick Chick Street. Das tönt aber auch interessant. Was haben wir denn da so? Ah, Journal, da kann ich nachschauen, was die einzelnen Sachen sind. Ja. Bedrohung sehr hoch. Triff dich mit Takemura. Okay. Wenn mir jemand gesagt hätte, ich würde eines Tages Anrufe von Saburo Arasakas scheiß Bodyguard annehmen, hätte ich laut gelacht und jetzt sollen wir uns mit diesem Takemura Namahada Shimata Muhurata Abarashi Mitama Tsukatala Fuhurama Shatira Takala Fitama Sata Tamana Kata treffen und ihm auch noch all unsere Informationen geben. Ich werde nicht mal so tun, als ob mir das gefällt. Andererseits, manchmal muss man eben alles setzen, was man hat. Okay, also da steht jetzt aber Bedrohung sehr hoch. Was haben wir da? Ja, genau, da, voll da. Ich muss noch irgendwie an die 15.000 ankommen. Aber dann würde ich sagen, gehen wir jetzt erstmal das machen. Gut, so. Bin ich zufrieden, war gutes Rilps. So, und wir haben Zuschauer, herzlich willkommenisiert. Ich habe schon einige Fickschuppen von Ihnen gesehen und eins kann ich dir sagen, man sollte immer gehen, wenn's am schönsten ist. Oder? Je länger du's falsche Grinse anstarrst, desto mehr erkennst du das Elend hinter der Fassade. Die Clubs sind auf ihre ganz eigene Art deprimierend. Übrigens, du weißt schon, dass die Chance, die Evelyn zu finden, so ziemlich bei Null liegt, oder? Wobei, wie ich dich kenne, stört dich das kein bisschen. Egal. Lass uns mal bei dem Fingerstippen da vorbeischauen und aber wenn man Parker nicht findet, dann gehst du mir einen aus. Das tönt eigentlich schon ziemlich gekeggisiert, Alter. Also, Ziel verfolgen, gut. Okay. Gehen wir mal dorthin. Mir fehlen immer noch es ist 5500. Ja, gut. Schauen wir mal ins Inventar, ob wir da noch wieder Sachen zum Verticken haben. Junk. Nur ein bisschen. Oh, aber das bringt gut etwas. Ob die wohl mystische Kräfte verleihen? Aber der Rest ist Müll. Okay, schade. Tja, gut. Was haben wir da sonst noch? Haben wir noch ganz viele Sachen zum Verticken. So. Aber ich muss jetzt da sowieso erstmal ins Inventar hineinschauen. Okay, nein, da haben wir nichts Neues so. Wo ist denn das? Praline. Oh nein, Paraline. Paraline. Aha. Normale Speicherkapazität. 4 Puffergröße, 2 Slots. Erlaubt es dir beim Scannen Quickslots gegen Ziele und Geräte auszuführen. Habe ich da noch irgendetwas? Oh, schau mal, da hat's etwas Neues. Speicherlöschung. Das Ziel den Kampfmodus beendet. Ah, was? Geil. Kurzschluss, nicht tödlich. Aha, nein, wenn ich den da jetzt... Ah nein, gut, hat's nicht zerstört. Alles klar, okay. Optik Neustart startet die optische Cyberware eines Gegners neu und macht ihn vorübergehend blind. Puh, ja. Okay. Tönt auch nicht schlecht, oder? Ah. Da fehlen wieder Gegenstände, um die Sachen da machen. Hey, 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 okay, noch ganz, ganz viel zu tun. Okidok, don't stop believing. Wir schaffen das, wir schaffen das. Packen das schon. Jetzt da, ja, schauen wir, da hat sogar einen Reisepunkt irgendwo in der Nähe und bei mir auch. Okay. Hallo? Verfolgen dieses. So. Gut, da muss ich hin. Die Litti, Tieri, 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 Tieri. Oh, guck mal, Treppe. Yay. So. So. Und so. Und nochmal eins. So. Gut, haben wir's. Okay. Und ich bin nicht am richtigen Ort. Okay. So, Ockili da. Wow, au. Ah, das hat nicht gut getönt für meine Knochen. Oh, Kabuki-Markt. Gut. Haben wir da auch noch irgendwie so jemanden, der da Sachen verkauft oder so? Echt? Ja, okay. Dann lassen wir das. Gehen wir einfach. So. Gut. Also. Schnelles Reisen. Reise, Reise, schnelles Reise, jeder tut's auf seine Weise. Ja, der. Schokolade, Schokolade, Schokolade. Schokolade. Gute Schokolade. Okay. Sieht interessant aus da, Alter. Boah, es hat so viel zum Anschauen. Schau mal, fliegende Autos. Ich will auch ein fliegendes Auto. Wow, was ist denn das da, Alter? Shit, bre. Also, ich muss da runter. Was haben wir da noch? I don't know. Okay. Gehen wir. Ja, wahrscheinlich wäre es da hin. Ja. Ah, noch weiter unten sogar. Okay. Aha. Cool. Was sind wir jetzt da? Was ist das? Okay. Interessant. Werbung. Irgendein Puff oder so. Hä? Cool. Hey, leck. Okay. So, das alles. Hi. Was geht? Was machen Sachen? Aber ich habe trotzdem keinen Schimmer. Das hilft auf jeden Fall. Hast du was gefunden? Läuft, Alter. Womit kann Alles ich klar. dienen? Alter! Alter! Mit Dornen und so Scheiße, bräh! Was tun die Leute euch? Alter, schaut euch das an, was Scheiße, zu viel. Ich bekomme Angst, Mann. Ich bekomme Angst, Alter. Hast du was Interessantes für Alter, mich? was? Ich kann den sogar ansprechen. Nein, Alter, Digga, ich bekomme Angst. Was willst du mir antun? Schau mir an, schau dir das an, Mann. Scheiße, Stacheldildo, Alter. Transanal Express. Ach du Scheiße, ach du Scheiße. Knebel. LUV Compartment. Okay. Ach, what the fucking shit. So ein Scheiß, Alter. Aber ich kann dir doch sicher meinen Junk verkaufen, oder? Ja, Mann. Super, jetzt sind wir da auf 10.000, aber tipptopp. Okay, dann viel Spaß damit. Ciao, du perverses Siech, Alter. Peace, viel Spaß noch. Gönn dir. Jemand muss es ja verkaufen, oder? Oh, wow. Bruder, willst du mir etwas Oh, sagen? Süßer, nicht so schnell, komm her. Nein. Okay. Er hängt einfach nur Hat dich so. gratis Bitte. gechippt. Scheiße, echt? Sie, Standardausstattung, aber sie funktioniert. Was machen Sachen? Leute in der großen Welt. Nada? Sweet Booty. Wie gesagt, er war fertig und meinte nur, bis zum nächsten Mal. Herzgestöhne, okay. Läuft. So, schau mal, ich hab's gefunden. Da müssen wir nämlich hin. Hallo! Green Jay, der Name. Entschuldigung, Entschuldigung, Entschuldigung. Hey, keinen Schritt näher! Ja. Wen willst du hier sehen? Oh. Ja. Toll. Trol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 o.